Die heimtückischen Trolle der zahllosen Dschungelinseln der Südsee sind bekannt für Grausamkeit und dunklen Mystizismus. Sie sind barbarisch und abergläubisch und hassen alle anderen Völker. Der vor langer Zeit aus seiner angestammten Heimat Stranglethorn vertriebene Darkspear-Stamm wurde von marodierenden Murlocs fast ausgerottet. Der junge Kriegshäuptling Thrall und seine orkischen Krieger retteten die Darkspear, worauf sie der Horde treu schworen. Unter Führung des schlauen Schattenjägers Vol'jin leben die Darkspear jetzt mit ihren Ork-Verbündeten in Durothar. Als einem der wenigen Überlebenden der Darkspear obliegt es euch, den Ruhm des Stammes wiederherzustellen. Der war die Dich von der Dich von der Dich von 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 Dich Vielen Dank.